Hallo und herzlich willkommen bei unseren Buchtipps. Heute möchte ich euch das neue Buch von Robert McFarlane und Jackie Morris vorstellen, Die verlorenen Wörter. Die Brombeere, schwarze, satte Frucht, deren unermüdliche Triebe durch Schlüssellöcher in verlassene Häuserstiegen dringen, die Weide und ihre im Wind wogenden Äste. Was passiert, wenn Wörter der lebendigen Natur in unsere Sprache verloren gehen? Robert McFarlane, einer der wichtigsten Autoren des britischen Nature Writing, entreißt sie dem Vergessenen. Durch Buchstabenrätsel und Zaubersprüche, durch Jackie Morris magische, goldgrundige Aquarelle. Mit den großartigen Illustrationen und den von Daniela Steele mit großem Einfühlungsvermögen ins Deutsche übertragenen Versen kehren die Wunder der Natur verführerisch flüsternd in unsere Erinnerungen zurück. Eine Hymne auf die Wildnis um uns herum ist dieses wunderbare Buch ein Kleinod. Die verlorenen Wörter erschien bei Mertes und Seitz Berlin.